Das letzte Gerichte von Andreas Grüfius Ihr, die ihr lebt, kommt an Der Herr, der vor in Schande sich richten ließ, erscheint Vor ihm lauft Flamm und Not Bei ihm steht Majestät Nach ihm folgt Blitz und Tod Um ihn mehr Cherubim als Sand an Pontus' Strande Wie lieblich spricht er an, die seine Recht erkoren Wie schrecklich donnert er auf diese, die verloren Unwiderruflich Wort, kommt, Freunde, Feinde flieht Der Himmel schleust sich auf, o Gott, welch fröhlich scheiden Die Erden reißt in zwei, welch weh, welch schrecklich leiden Weh, weh dem, der verdammt, wohl dem, der Jesum sieht Und dann wird die Erden reißt for, warum diese Erden reißt in zwei